Füchse sind unsere vielleicht faszinierendsten Wildtiere. Überall auf der Welt ranken sich Geschichten, Mythen und Legenden um sie. Obwohl der Mensch sie seit Jahrhunderten erbarmungslos verfolgt, sind sie heute die erfolgreichsten Landbeutegreifer der Erde. Füchse sind als scheu, schlau und schön bekannt. Weniger geläufig ist vielleicht, dass sie auch sehr sensible, neugierige und kommunikative Zeitgenossen sind. Sie gehen enge emotionale Bindungen ein und sie kümmern sich liebevoll um ihren Nachwuchs. Füchse pflegen Freundschaften und sie spielen für ihr Leben gerne. Füchse faszinieren Dag und mich schon fast unser ganzes Leben. Seit unserer Schulzeit haben wir jede Gelegenheit genutzt, um Füchse besser zu verstehen. Wir haben sie beobachtet, unzählige Bücher und Studien gelesen und uns mit vielen Menschen ausgetauscht, die sich mit Füchsen befassen. Hautnah erlebt haben wir Füchse und ihre Schicksale immer wieder durch unser Engagement in Wildtierschutz und Wildtierhilfe. In unserem Buch Die Weisheit der Füchse zeigen wir anhand spannender Geschichten und verblüffender Erkenntnisse aus der Fuchsforschung, was für erstaunliche Wesen Füchse sind. Sie sind uns ähnlicher, als man glaubt. Und es gibt so einiges, das wir von ihnen lernen können. Dazu gehört etwa, wie man mit einer guten Streitkultur mehr erreicht als mit Aggression, wie man mit Köpfchen und Flexibilität zum Ziel kommt oder wie man schwere Zeiten übersteht, ohne den Lebensmut zu verlieren. Außerdem zeigen wir, wie Füchse der Land- und Forstwirtschaft nutzen und uns sogar vor gefährlichen Krankheiten schützen. Wir werfen einen kritischen Blick auf die Fuchsjagd und geben praktische Tipps für eine gute Nachbarschaft mit Füchsen. Je mehr wir uns mit Füchsen beschäftigen, desto mehr ziehen sie uns in ihren Bann und weiten unseren Blick. Abseits ausgetretener Pfade von Stereotypen, Ängsten und Vorurteilen können wir dabei nicht nur eine Menge über Füchse lernen, sondern auch über uns selbst. Begleiten Sie uns auf dieser Reise und erkunden Sie mit uns die Weisheit der Füchse.